Willkommen zu unserem informativen Video über Hornspäne. Horndünger von Flora Boost, eine natürliche und nachhaltige Lösung für alle, die ihren Garten mit Sorgfalt und Umweltbewusstsein pflegen möchten. Hornspäne sind ein organischer Langzeitdünger, der aus zerkleinerten Hörnern und Hufen von Tieren gewonnen wird. Dieses traditionelle Düngemittel ist reich an Stickstoff, einem essentiellen Nährstoff, der das Wachstum und die Grünfärbung ihrer Pflanzen fördert. Warum Hornspäne Horndünger von Flora Boost? Unsere Hornspäne sind ein 100% natürlicher Dünger, der sich ideal für den biologischen Anbau eignet. Sie sind nicht nur umweltfreundlich, sondern auch langsam wirkend, was eine gleichmäßige und nachhaltige Nährstoffversorgung ihrer Pflanzen gewährleistet. Anwendungshinweise, Vorbereitung. Bestimmen Sie die benötigte Menge an Hornspänen basierend auf der Größe und Art ihrer Pflanzen. Ausbringung. Streuen Sie die Hornspäne gleichmäßig um die Basis ihrer Pflanzen oder mischen Sie sie in die oberste Bodenschicht ein. Eine typische Dosierung liegt bei etwa 50 bis 100 Gramm Hornspäne pro Quadratmeter. Bewässerung. Nach dem Ausbringen der Hornspäne gießen Sie Ihre Pflanzen gründlich. Die Feuchtigkeit hilft, die Nährstoffe freizusetzen und sicherzustellen, dass sie zu den Wurzeln gelangen. Vorteile des Hornspäne-Horndüngers Langzeitwirkung. Die Nährstoffe werden langsam freigesetzt, was eine kontinuierliche Versorgung über mehrere Monate hinweg ermöglicht. Förderung der Bodengesundheit. Hornspäne verbessern die Bodenstruktur und fördern die Aktivität von nützlichen Mikroorganismen. Sicher und umweltfreundlich. Der Dünger ist sicher für Mensch, Tier und Umwelt und unterstützt eine nachhaltige Gartenkultur. Mit Hornspäne. Horndünger von Flora Boost geben Sie Ihrem Garten alles, was er für ein gesundes und kräftiges Wachstum benötigt. Probieren Sie es aus und erleben Sie, wie Ihr Garten auf natürliche Weise erblüht und gedeiht. Musik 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 Musik